E Sporträdel. Auf was? Auf zweierlei, denk. Ich denk. Ja, also, dann leg los, was spielen wir? Oben runter, denk. Ich fahr. Halt, halt, ich habe noch etwas zu wissen. He? Drei Blatt, Brig, Grossaffoltern, Nöttlingen. Du bist ein Schnurrikeib heute. Was hast du ausgerechnet du mit deinen wengen Ansagen? Also, Gümligen ist Trumpf. Du hast doch gesagt, oben runter. Das ist mir gleich, Gümligen. Also, schwarzer Bub. Ha. Zürich. Goldiwil sticht. Viererfeld Bern. Heimat Studen. Also Studen meinst du, Röfe? Und vor allem musst du Lei halten. Das Leihalten. Nicht Lei halten, Röfe. Lei halten. Hey, du treibst mich heute schon in Wahnsinn, du. In dem Fall. Münsingen. Weisst was? Ich schiebe. In Schwarzenburg, da gibt's bekanntlich ein Quartier, wo alten Herren heisst, mit Recht nicht die Leute an Stier. In diesen Häusern und den schönen Ab.